Stell dir vor, du sitzt am Kaminfeuer. Du hörst das leise Knistern. Du spürst Wärme, und für einen Moment musst du nichts leisten. Atme einmal tief ein und langsam aus. Genau so darf sich dieser Moment anfühlen. Ruhig, sicher, weich. Wenn du gerade müde bist, überfordert oder innerlich unruhig, das ist keine Schwäche. Das heißt nur, dass du viel getragen hast. Und heute darfst du etwas davon ablegen. Schau in die Flammen. Holz wird zu Glut, Glut wird zu Asche, und trotzdem endet es nicht. Es verwandelt sich. Das Feuer zeigt dir, aus dem, was war, kann etwas Neues entstehen. Und genauso ist es bei dir. Schwere Phasen sind nicht das Ende. Sie sind ein Abschnitt. Und Abschnitte gehen vorbei. Und wenn du heute nur einen kleinen Schritt schaffst, dann ist genau dieser Schritt dein Sieg. Du bist stärker, als du gerade fühlst. Und du darfst jederzeit neu anfangen. Wenn dir das gut tut, lass gern ein Abo da und schreib in die Kommentare. Was möchtest du heute loslassen?